Links abbiegen. In 1,9 Kilometern. Links. 100 Metern. Nimm die linke Spur um links abbiegen auf die Rüsselsheimer Straße. Um geradeaus weiterzufahren auf die A3, A67 Richtung Frankfurt am Main, Darmstadt. 60 Richtung Basel, Stuttgart. Rechts abbiegen auf die B486. Links abbiegen auf den Flörsheimer Weg. Abbiegen auf den Konrad-Adenauer-Ring. Links abbiegen. Dann links abbiegen. Rechts biegen auf die Kohlseestraße. Links abbiegen auf